Die gerne einen Horrorfilm schauen und danach einschlafen können, als ob nichts gewesen wäre. Ich brauche Tipps, wie schafft ihr das? Ich meine, ich verstehe ja, dass es Halloween-Zeit ist. Ich verstehe, es ist Oktober. Alles ein bisschen gruselig, alles ein bisschen. Aber ich gebe ehrlich zu, okay? Es ist mir peinlich, aber sogar ich habe bei Scream mir in die Hose geschissen. Ja, das ist der lustige Horrorfilm. Das ist der mit dem Musa, oder? Ja, bei diesem Film habe ich mich eingeschissen. Und ich meine, ich werde dann zu der Person, wenn ich Angst habe während einem Film, die einfach die ganze Zeit muss schnurren. Und dann fuck ich andere Leute mit ab. Und das will ich eigentlich gar nicht, aber ich habe Angst. Was soll ich machen? Schon nur alleine, wenn die Musik ein bisschen lauter wird. Bro, ich mache so. Es ist mir peinlich, aber ich mache so. Was ich dann auch noch sage, ist, ah nein, da passiert etwas. Nein, ich will nicht schauen. Nein. Ich möchte die Nacht gut schlafen. Ich schütze halt meinen eigenen Körper so wieder vor. Ich weiß halt, was dann passiert. Mein allererster Horrorfilm, den ich jemals gesehen habe, ist Es, also das mit dem huren Clown. Das ist halt damals zu Zeiten gewesen, wo es so Videos gegeben hat über die ganzen Killer-Clowns. Ich bin ehrlich, ich habe meine Mami früher gefragt, ob sie bei mir irgendwie pennen kann. Oder ich bei ihr. Wo ich ihr dann eine Erklärung gegeben habe, wieso, ist einfach nur noch gekommen, gang ins Zimmer und schlaf. Ich in das Zimmer gekommen, alle Türen aufgerissen, alles offen lassen, damit ich ja überall reinschauen kann. Sicher 20 Mal unter mein Bett geschaut. Und am Abend um 12 Uhr, wenn ich schon längstens hätte pennen sollen, noch runtergeschlichen und geschaut, ob die Tür zu ist. Wie können wir Horrorfilm schauen, Mann? Ich schwöre auf alles. Oder noch schlimmer, Horrorgames spielen. Ha?